Musik Johann Wolfgang von Goethe, Trost in Tränen Wie kommt's, dass du so traurig bist, da alles froh erscheint? Man sieht es an den Augen an, gewiss, du hast geweint. Und hab ich einsam auch geweint, so ist's mein eigener Schmerz. Und Tränen fließen gar so süß, erleichtern mir das Herz. Die frohen Freunde laden dich, oh, komm an meine Brust, und was du auch verloren hast, vertraue den Verlust. Er lärmt und rauscht und ahnet nicht, was mich den Armen quält. Ach nein, verloren hab ich's nicht, so sehr es mir auch fehlt. So raffe denn ich mich eilig auf, du bist ein junges Blut, in deinen Jahren hat man Kraft und zum Erwerben Mut. Ach nein, erwerben kann ich's nicht, es steht mir gar zu fern. Es weilt so hoch, es blinkt so schön wie droben jeder Stern. Die Sterne, die begehrt man nicht, man freut sich ihrer Pracht, und mit Entzücken blickt man auf in jeder heiteren Nacht. Und mit Entzücken blick ich auf, so manchen lieben Tag. Verweinen lasst die Nächte mich, solange ich weinen mag. Johann Wolfgang von Goethe Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020